betrachte, wie in Abendsonne glut, die grün umgebenen Hütten schimmern. Sie rückt und weicht, der Tag ist überlebt, dort eilt sie hin und fördert neues Leben. O, dass kein Flügel mich vom Boden hebt, ihr nach und immer nachzustreben. Ich sähe im ewigen Abendglanz die stille Welt zu meinen Füßen. Entzündet alle Höhen, beruhigt jedes Tal den Silberbach in goldene Ströme fließen. Nicht hemmte dann den göttergleichen Lauf der wilde Berg mit allen seinen Schluchten. Schon tut das Meer sich mit erwärmten Buchten vor den erstaunten Augen auf. Doch scheint die Göttin endlich wegzusinken, allein. Der neue Trieb erwacht. Ich eile fort, ihr ewiges Licht zu trinken. Vor mir den Tag und hinter mir die Nacht, den Himmel über mir und unter mir die Wellen. Ein schöner Traum, in dessen sie entweicht. Ach, zu des Geistes Flügeln wird so leicht kein körperlicher Flügel sich gesellen. Doch ist es jedem eingeboren, dass ein Gefühl hinauf und vorwärts dringt, wenn über uns im blauen Raum verloren ihr schmetternd Lied die Lerche singt, wenn über schroffen Fichtenhöhen der Adler ausgebreitet schwebt und über Flächen übersehen der Kranich nach der Heimat strebt.